Ja, guten Morgen, ihr Lieben. Mir ist heute mal wieder danach. Wir machen so eine Drei-Karten-Legung fürs Kollektiv, für eine bestimmte Situation. Wir gucken, was da Aufmerksamkeit bedarf, was der Schlüssel dazu ist und wie es sich dann entwickelt. Die erste Karte ist gefallen. Und die zweite. Jetzt bin ich aber gespannt. Und wir legen jeweils eine Lenormand-Karte dazu. Oder auch zwei, je nachdem, was ich fasse. Okay. Dann fangen wir mal an. Drehen wir um. Wow. Klasse, klasse. Ich sage euch gleich mehr. Das ist hier das Endprodukt. Ja, das ist das, wo es ein bisschen hakt. Und das wäre der Schlüssel, wie man hier zukommt. Ja. Und hier zeigt sich ein Thema, das mit Erleuchtung zu tun hat. Ja, und wenn wir davon ausgehen, dass das hier so ein bisschen die Fragestellung ist, oder ja, ich nenne es jetzt mal, dass da irgendwie was nicht richtig funktioniert oder dass da was angeguckt werden will, geht es einfach bei der Karte, wir haben hier oben den Schatten, der die Harmonie stört. Wir haben Gefühle, die irgendwo rumkämpfen, anstatt in Harmonie zu sein. Und es fehlt hier ein bisschen irgendwie an der Verbindung zu allem, an der Gabe, manchmal die Welt zu verstehen und Begebenheiten des Lebens mit vielen Facetten anzugucken oder eben auch mit vielen Aspekten, Blickwinkelwechsel und so weiter. Und bei der Karte geht es darum, und das könnte das Wurzelsübel tatsächlich sein, dass man die Welt aktuell nur aus seinen eigenen Augen oder in seinem persönlichen Blickwinkel wahrnimmt, wo eben die Optionen, etwas zu erkennen, auch eingeschränkt sind oder vielleicht auch ganz wenig vorhanden. Man hat eine starre Perspektive und man ist so ein bisschen abgeschnitten von der Freude und von der Verbindung. Und man hält irgendwo an seinen Vorstellungen fest und verhindert damit Möglichkeiten, die eigentlich im Leben verwendbar wären. Die liegen halt außerhalb des Horizonts. Ja, und es geht darum, dass wir einfach positive Veränderungen erwarten sollen, dass wir uns dabei entspannt fühlen sollen und unbeschwert und verbunden, und genau das eben irgendwie im Moment nicht möglich ist. Dann haben wir in der Mitte, was müssen wir tun, um dieses Ergebnis, das hier Wunder heißt, zu bekommen. Und wir haben mit der Heckenrosenfee das Thema Liebe. Das heißt, wir brauchen hier die Bereitschaft, dass wir erkennen, dass wir überall von Liebe umgeben sind. Wir brauchen ein Stück weit Herzöffnung. Wir müssen begreifen, dass Erfahrungen im Leben eigentlich Teil der spirituellen Entwicklung bis hin zur Erkenntnis sind, dass wir eben alle Liebe sind. Etwas braucht ein bisschen mehr Romantik, ein bisschen mehr Liebe, ein bisschen mehr Hingabe. Hier geht es auch wieder um das Verbundensein mit allem und auch mit den Engeln oder dem Schutzengel, den spirituellen Führern. Und man darf hier zulassen, dass der Schöpfer auch einen Teil der Herausforderungen auf wundersame Weise für uns bewältigt.
Man braucht das Vertrauen, dass sich alles im Leben irgendwie elegant und optimal entwickelt. Und man muss sich immer wieder bewusst machen, das Gegenteil von Liebe ist Angst. Hier sind so Prozesse, da braucht es ein bisschen dieses Ding, dass man Wertschätzung mit ins Boot nimmt, für sich selber auch, dass man das Herz öffnet und dass wir versuchen, die Angst aufzulösen und die Liebe auszuweiten. Hier haben wir irgendwie, dass das über die Sprache sein könnte. Möglicherweise machen wir uns über Kommunikation Gedanken oder jemand bringt uns auch aus dem Tritt mit seiner Kommunikation. Wenn wir das beachten, was hier liegt, enden wir hier mit dem Regenbogenwasserfall in einer Art Wunder und wir haben hier Veränderungen zum Glück mit den Lennys noch. Hier sieht man ja auch den Regenbogen drauf, der ja für das Prinzip Hoffnung steht. Und die Karte sagt an, dass die Geschenke des Universums ins Leben fließen und dass es eine Zeit ist, wo man empfängt, beschenkt wird, wo alles okay ist und in Ordnung und wo man auch nicht mit allem allein klarkommen muss, sondern wo man von oben die Gelegenheit abgibt oder die Angelegenheit abgibt und sich öffnet für eine wundersame Lösung. Wir können das nicht immer mit dem Kopf, weil wir immer denken, das könnte nur so oder so sein, aber oftmals kommen die besten Lösungen, wenn du komplett abgibst und es kommt dann meistens auf einem Weg, mit dem du gar nicht rechnest, ne? Ja, hier gibt es so eine Qualität, wo sich Wunder auf spektakuläre Weise auch zeigen können. Und das ist eigentlich eine klassische Anleitung, muss ich sagen, für ein Problem, das viele von uns haben, ne? Das Umsetzen ist wahrscheinlich ein bisschen schwierig. Wir gucken mal, was der kleine Engel noch sagt und dann würde ich es auch ganz gerne so stehen lassen, denn es ist grandios. So, was haben wir hier? Danke für mein tägliches Brot. Auch das lassen wir so stehen. Ihr Lieben, ich wünsche euch heute einen wunderbaren Tag. Ich drücke euch bis morgen.